So, das waren die Zink-Raketen Z1 und Z2. Die Position 4 ist eine absolute Neuheit aus dem Hause ABA. Und zwar Salutraketen in Kategorie F2. Wir freuen uns wirklich, dass die Firma ABA heute extra zu uns gekommen ist und diese absolute Neuheit noch vorbeigebracht hat. Vielen Dank dafür, Florian. Auch eine deutsche Produktion. Wir werden erst eine sehen, dann zwei und dann auch nochmal eine ganze Packung auf Schlag. Am Samstag, also sprich morgen, sind diese Raketen dann auch bei uns bereits vorbestellbar. Ich freue mich auf das Produkt, 10 Stück für 14,99 dann erhältlich bei uns. Dann geht es weiter mit der Nummer 5 aus dem Hause Argento, die Kalypso, 25 mm. Verschiedene Sorten, die wir jetzt alle immer einfach, zweifach und zehnfach geschossen haben. Und das Besondere ist eben auch einfach der Ausstiegseffekt dabei, mit der doch für F2 noch sehr lauten Zerlegung eben. Also vielen Dank für das tolle Produkt, Florian, dass du uns das auch noch vorbeigebracht hast. Ab morgen vorbestellbar. Jetzt geht es dann tatsächlich weiter mit der Nummer 5 aus dem Hause Argento, die Kalypso, 25 mm, 10 Schuss für 4,99. Das war die Nummer 5, die Kalypso von Argento. Weiter geht es mit der Nummer 6, Argento Wintersun, 20 mm, 16 Schuss zu 5,99. Wintersun, die Nummer 6. Weiter mit der Nummer 7, Argento Giftzwerg, 20 mm, 16 Schuss, 8,99. Giftzwerg, die Nummer 7. Weiter mit der Nummer 8, Argento Matrix, ebenfalls 20 mm, 16 Schuss, 8,99. 1
ebenfalls aus dem Hause Argento Sakkara mit verschiedenen Kalibern 20, 25 und 30 mm, 40 Schuss zu 35,99. Das war die Nummer 9, Argento Sakkara. Weiter geht es mit der Nummer 10 aus dem Hause Lesli, die Big Mc Thunder, 20 mm, 100 Schuss zu 39,99. Mit etwas Verzögerung, aber trotzdem hat es Spaß gemacht, die Katan Special 4 mit der Nummer 11. Dann geht es mit der Nummer 12 weiter, ebenfalls aus dem Hause Katan, die Special, die Nummer 5, 25 mm, 100 Schuss für 55,55. Das war die Katan Special 5 mit der Nummer 12. Weiter geht es mit der Nummer 13, ein Produkt aus dem Hause Pyroland mit dem Namen BKS Ultra, 30 mm, 25 Schuss zu 33,33. Das war die Nummer 18, Duplex Bäckerei. Weiter geht es mit der Nummer 19, die Funke Scala 25B, 30 mm, 25 Schuss, 34,99.
Das war die Funke Scala 25B, Nummer 19. Weiter mit der Nummer 20, Funke Scala 25E, 30 mm, 25 Schuss, ebenfalls 34,99. Das war die Nummer 25, die Scala 25E. Weiter geht es mit einem neuen Hersteller bei uns in der Feuerwerkswelt, die Nummer 21, Firma Broeckhoff, Headhunter, 25 mm, 40 Schuss, 29,99. So, das war die 21, die Headhunter. Weiter geht es mit der Nummer 22, Broeckhoff The Flying Dutchman, 25 mm, 70 Schuss, 69,99. Das war der Flying Dutchman, die Nummer 22. Weiter mit der Nummer 23, die Firma Broeckhoff, Sylvester Mainframe, Kaliber 25 und 30 mm, 138 Schuss zu 169,99. Also hier ein größeres Verbundbrett.
Das war die Nummer 24, die Backfire Mythos. So, dann geht es weiter auf der Seite 2. Dort geht es dann mit der Nummer 25 aus dem Hause TNT Tempa Lightning, 25 mm, 8 Schuss, 2,99. Das war die 26 Fury. Weiter geht es mit der Nummer 27 aus dem Hause TNT Lost Gravity, 20 mm, 49 Schuss, 14,99. Das war die 27 Lost Gravity. Weiter die 28 Dragon Fire, 30 mm, 25 Schuss, 23,99. Das war die 28 Dragon Fire aus dem Hause TNT. Es folgt die 29, ebenfalls TNT Fata Morgana, 25 mm, 23 Schuss, 19,99. Ich glaube, da ist sie stehen geblieben, wird vermuten. Gut, weiter geht es mit der Nummer 30. Ebenfalls ein neuer Marktbegleiter, die Firma Bonfireworks, Shiny Golden Times, 25 mm, 16 Schuss zu 6,99. Das war die Nummer 30, Shiny Golden Times. Und weiter geht es mit der 31, Bonfireworks Whispering Vase, 25 mm, 16 Schuss, 6,99. Das war die Whispering Vase. Weiter mit der 32, Brokade Rain, 25 mm, 20 Schuss, 12,99.
32. Es folgt die Nummer 33, Great Strobe, 30 mm, 25 Schuss, 1999. Das war die Great Strobe. Weiter geht es mit der 34 Bonfireworks Neon Ghost, 30 mm, 20 Schuss, 14,99. Das war die Neon Ghost. Weiter geht es mit der Nummer 35, Bloody Chamelon, 30 mm, 25 Schuss, 1999. Das war die Bloody Chameleon, die Nummer 35. Weiter geht es mit der Nummer 36, Bonfireworks Prisma Willow, 30 mm, 100 Schuss, 99,99. So, das war die Nummer 36, Prisma Willow. Es kommt gerade ein bisschen Wind auf, ich hoffe, das wird nicht stärker. Jetzt die Nummer 37, die Sonic Spin Shell, 25 mm, 112 Schuss, 99,99. Das war die Sonic Spin Shell. Weiter geht es mit der Nummer 38, Bonfireworks Golden Fan Shade, 30 mm, 100 Schuss, 129,99.
Knisterblumen, 30 mm, 11 Schuss, 8,99. Knisterblumen von Geisha, die Nummer 39. Weiter mit der Nummer 40, Burning Heart, ein Verbundbrett mit 25 und 30 mm, 106 Schuss, 88, 88. Das war hart von Helium. Weiter geht es mit der 42 aus dem Hause El Gato. Valore de Troeno, 10 Stück zu 12,99. Das dürften Raketen sein. Das waren die Knallraketen aus dem Hause El Gato Nummer 42. Die 43 El Gato Terremoto, 1 Sekunde, 50 Schuss, 27,99. Das war die 43. Weiter geht es mit der Nummer 44 aus dem Hause Pyrocentury Mad Dog, 30 mm, 25 Schuss für 34,99. Das war die Mad Dog aus dem Hause Pyrocentury. Die Nummer 45, ebenfalls Pyrocentury, goldblauer Himmel, ein Verbundbrett mit 25 mm, 126 Schuss zu 139,99.
Schuss 9,99. Das war die B-High, die 46. Weiter mit der Nummer 47, ebenfalls Pango Yellow River, 30 mm, 25 Schuss, 29,99. Das war die Yellow River. Weiter mit der Nummer 48, Professional Style Ghost Blaster, 30 mm, 100 Schuss zu 99,99. Ghost Blaster. Weiter mit der Nummer 49 von Statement Colorado, 25 mm, 144 Schuss, 119,99. Statement Colorado. Wenn ich richtig bin, dann sind wir mit der Feuerwerkswelt im Moment die einzigen, die die Firmen Pango, Professional Style und Statement hier in Deutschland anbieten. Ja, und jetzt geht es weiter mit der Nummer 50. Jetzt kommt unsere eigene Serie, nämlich die Nordlichtprodukte, wo wir natürlich selber jetzt sehr gespannt sind, weil wir viele Artikel selber noch nicht gesehen haben, weil der Container vor ein paar Tagen eingetroffen ist. Und wir starten mit der Nummer 50, Nordlicht, die Blutgrätsche, 20 mm, 16 Schuss, 6,99. Das war die Blutgrätsche mit der Nummer 50. Weiter geht es mit der Nummer 51, eine Neuheit aus unserem Hause, die Choreo, 25 mm, 36 Schuss zu 24,99. Das war
war die Nummer 52, Nordlicht der Ultra. Weiter mit der Nummer 53, der Krawall, 25 mm, Becherbatterie, 36 Schuss, 22,99. Die Kenner unter euch, ihr habt es gesehen, doppelter Feuertopf unten wieder, wie ganz früher mal. So, weiter mit der Nummer 54, Nordlicht, der Hardcore-Fan, 25 mm, 36 Schuss, 22,99. Weiter Nummer 55, Nordlicht, das Triple, 25 mm, 36 Schuss, 22,99. Schuss zu 69,99. Das war Porno, die Nummer 56 aus dem Hause. Weiter geht es mit der Nummer 57, der Hooligan mit den Kalibern 20, 25 und 30 mm, 91 Schuss zu 79,99. Letzte Position, die Hand Gottes. Ich bin ein bisschen nervös, muss ich sagen. Wir haben, glaube ich, über ein Jahr auf dieses Teil gewartet. Nun ist es endlich da, die Nummer 58 aus dem Hause Nordlicht, die Hand Gottes mit den Kalibern 20, 25 und 30 mm, 239 Schuss für schlappe 199,99. Abfahrt.